So, nach knapp 3 Wochen gibt es endlich wieder mal ein Video auf diesem Kanal. Das Geile an YouTube Schweiz ist, dass du nach 3 Wochen Inaktivität immer noch einer der Aktivsten bist. Guten Morgen. Es ist etwa jetzt kurz nach der 12 Uhr Nacht. In 7 Stunden geht mein Flug. Ich weiß auch nicht, wieso ich so früh aufwachen bin, aber bin jetzt einfach nervös und alles. In ein paar Stunden fahren wir los und dann geht's ab in die Schweiz. So, es ist jetzt etwa um die 4 Uhr und es wird schon wieder hell draußen. Wir haben meine Bags eingecheckt und jetzt gehen wir noch schnell zum Morgenessen im Sherry's und dann geht's zurück an den Flughafen. Zurück im Flughafen. Jetzt hat es Probleme mit dem Gepäck. Ich bin durch jetzt durch den Security Check und jetzt geht's ab zum Gate. Mein Gate ist hure weit hinten, Mann. Ich kann ja 5 Stunden laufen, Kopfdeckel. Bin nicht nach Amerika gegangen, zum zu wandern, ganz ehrlich. Macht mich hässlich. Nachher fliege ich nach Chicago. Ganz ehrlich, jeden Flug, den ich habe, bin ich immer zuhinterst hinten am letzten Gate. Das macht mich hässlich. Ich bin gerade am Gate und da ist der falsche Flug angeschrieben. Ich glaube, ans falsche Gate gelaufen. Ich muss das richtige Gate finden. C21? C21 vielleicht. Ich bin, glaube ich, viel zu früh. Wieso wollen die jetzt plötzlich das Gate wechseln, Kopfdeckel? Sagen sie mir einfach, ja komm, statt C21 ist es plötzlich C17. Lassen Sie mich nochmal laufen. Aber zuerst in die falsche Richtung geführt und jetzt muss ich nochmal nebeneinander stehen. Jetzt sagt sicher so jeder, ja, das ist schon ein Casey Neistat Move gewesen oder so, die Kamera gestohlen und einfach weglaufen. Aber Bruder, ich habe das nicht mal bemerkt. Ich habe einfach die Kamera da geklaut und bin weggelaufen. Scheiße. Und mein Pass. Ich muss mehr aufpassen auf mein Zeug, sonst habe ich dann das nicht mehr, wenn ich dann in Basel ankomme. Guten Tag. Es ist, ich weiß nicht, was für Zeit, ich habe jetzt die ganze Zeit geschlafen, etwa 2,5 Stunden oder so. In 30 Minuten etwa sollten wir landen in Chicago. Also ich sitze in Chicago, in etwa 3 Stunden geht mein Flug. Meine Kamera hat nicht mehr so viel Akku, ich müsste irgendwann mal laden, aber alle Steckdosen sind besetzt, das regt mich mega auf. Thank you. Wir sind jetzt safe in London gelandet. Ich muss jetzt ein bisschen stressen, weil mein nächster Flug geht schon in irgendwie 1,5 Stunden. Und jetzt muss ich durch den ganz großen Flughafen von London durchgehen. Der Flug wird dann von London direkt nach Basel fliegen. So, ich bin drinnen, muss jetzt einfach nur noch schauen, welches Gate ich muss dann nehmen. Ich zeige es erst in 4 Minuten, wo ich hin muss. Seit 11 Minuten sollte man es jetzt schon anzeigen, wo ich hin muss, aber es zeigt es mir einfach nicht an. Jetzt sitze ich einfach hier am Boden und warte. Vielleicht werde ich noch verhaftet, weil ich mich auffällig verhalte, weil ich am Boden rumsitze und mit so einer komischen Kamera rede. Aber weißt du was? Juckt mich nicht mehr. Ist mir egal. Das letzte Mal anstehen, dann geht's rein und dann bin ich in der Schweiz. Ich bin so aufgeregt. Ich freue mich so brutal. Wow, was ist das gewesen? So, und nachdem habe ich aufgehört zu filmen, weil mein Gepäck ist nicht angekommen am Laufband und dann bin ich richtig gestresst gewesen und habe gerade nicht wollen filmen. Und ja, das Gepäck ist mittlerweile angekommen, alles da, nicht verloren gegangen und ja, mit dem war die Vlogserie von den letzten 10 Monaten fertig. Ich hoffe, ihr habt das gut gefunden. Wenn ihr immer noch Vlogs wollt, wie zum Beispiel ein Wochenende oder Ferien oder wenn irgendwas Spannendes passiert ist, schreibt es mir in den Kommentar. Dann mache ich sicher weiterhin Vlogs und ja, freut euch auf einen geilen Sommer, viele coole Strassenvideos und das war's gewesen. Wir sehen uns im nächsten Video wieder. Bis dann, ciao!